Dieses Projekt der Bibliothek ist geeignet für alle Altersgruppen. Jeder kann daran teilnehmen und wir designen es je nach Bedarf. Mit den digitalen Tools können die Teilnehmer selbstständig arbeiten und können sehr kreativ sein. Σου δίνει την ευκαιρία να καταλάβεις πώς είναι η δομή της μίας γλώσσας σε σχέση με την άλλη. Χρησιμοποιώντας το iPad, καταφέραμε να γράψουμε το κείμενο στα ελληνικά γρήγορα, να μπορέσουμε να το ανεβάσουμε στο ίντερνετ, όπως επίσης και να το μετατρέψουμε σε μορφή βιβλίου. Die Kleingruppen recherchieren mithilfe der iPads und des aktuellen Bibliotheksbestandes. Die iPads geben einem viel mehr Möglichkeiten und die Teilnehmer können ihre Produkte am Ende elektronisch mit nach Hause nehmen. Sie können sie verwenden und sie können sie auch herzeigen.